Ja, der Boss am Apparat. Ja, hallo, hier ist wieder Florian von Tideflow.de. Ich würde mal fragen, ob es dieses Jahr vielleicht klappt mit uns am Interview. Ich hatte, es hat ja angefragt. Nein. Warum nicht? Oder warum eigentlich nicht? Weil er ein kleiner Nuttensohn ist. Okay. Weil mir zu Ohren gekommen ist, dass du immer noch ein kleiner Nuttensohn bist. Ihr demonstriert gegen Waffen, ich demonstriere meine Waffen. Bitchboss und Banger sind zurück, um Rapper niederzuklaschen. Um morgens wach zu werden, piss ich an ein Starkstrom. Gitter, dann mach ich mit dem Schwarz-Mob-Fitness wie Adolf Hitler. Wenn wir mal abkratzen, dann dein Blut, das an der Stoßstange klebt. Loyalität, rein wie die Koks-Qualität, Diesel-Rapper. Vor der Kamera alle Mann hart, aber danach am Dicksacken. Sauna in Dubai, ihr seid bei Arabein im Schwitzkasten. Ich bin am Ballen wie ein Motherfucker-Stapelscheine. JPG bedeutet, auch in harten Zeiten gerade bleiben. Alles tun, damit ich keine Geldsorgen mehr hab, solange es Cash abwirf. Wie Jordan Belfort auf der Yacht. Moralisch irgendwo zwischen Wettbetrüger und Sektenführer. Was bei mir so ansteht? 100 Bitches vor der Päckstechstüre. Alles Gold, Digga. Sie wollen mein Gold, Digga. Ich kipp den Text mit neuen Fingern, der zehnte ist am Goldtrigger. Voll Clip in die Barretta. Es gibt Gunshots vor dem Lineface. Vor dem Breakspace ist die Kicke Gangbanger. Gangbanger. Das ist J zu dem B, zu dem G. JBG. Es wird Zeit, dass die Szene wieder weiß, wir sind heiß. Ich werd immer Teil von JBG sein, deshalb sagt ich zu Carlo Cux mit Sonny Black nein. Back auf der Street und zum letzten Mal als Team. Wir sind eins. Der Staat will uns im Sicherheitsdrakt. Fitness war gestern, jetzt wird Fitner gemacht. Hell an Money, der Banger. Farid ballert sich Rotex-Kuh. Inhalb Deutschland nenn mich Arm-Neustar wie gemeiner Rolex-Uhr. Deine Mann, nachdem ich die Hure klar mach, fick ich sie in den Arsch, denn ich werd kein guter Vater. Tabula Rasa, fick deine Abitur. Ich komm mit C4 in Berührung wie ne Schachfigur. Wäre es halt live noch rein, gäbe es Backweifen, Rin. Bitches nehmen sich nur was raus, wenn ich sie zur Abtreibung zwing. Sierra Kid sieht aus, als hätte Down-Syndrom, doch Farid Gangbang macht lila wie blau und rot. CIA denkt, ich werd nach dem Waterboarding labern. Doch ich bin nicht Sarakon, der Schwager. Bevor am Tatort die Cops ankommen, mach ich deine Zocker-Launch zu nem Octagon. Ah, deutsche Rapper, ja, sie sind wie der Hartz-Vier, während ich auf Kohle sitze wie ein indischer Fodgier. Voll Clip in die Barretta. Es gibt Gunshots voll in deinem Face. Wallet-Bike-Space ist die Kicke-Gangbanger. Das ist J zu dem B, zu dem G. JBG, es wird Zeit, dass die Szene wieder peist. Wir sind eins. Ich werd immer Teil von JBG sein, deshalb sagt ich zu Carlo Cux mit Sonny Blake, nein. Back auf der Street und zum letzten Mal als Team. Wir sind eins. Der Staat will uns im Sicherheits-Trakt. Fitness war gestern, jetzt wird Fitner gemacht. Ich vertic am Menuh in Coca, schut aus dem SUV-Schrot, dann ist SUV-Koma. Ich bin all SUV-Stief-Opa. Paul lässt sich nicht im merkischen Viertel blicken, denn er macht sich ins Hemd wie bei Merchartikeln. Yo, ihr ganzen Trap-Newcomer spastelt rum wie unter Starkstrom. Ich guck euch an mit A-Quom, wie meine Chick mein Smartphone. Klatsch euch weg beim Geek, dann gibt's Gejaude im Club und eure Stricher-Fans feiern's als Killer-Auto. Toto und Holt, Toto und Holt. Durch die Hut wird deine Tochter geschwängert, fragt sie nicht Sohn oder Mädchen, sondern Aus oder Bänger. Diese Frotzen von Rappern bieten die Franz-Hacken-Szene, weil sie keine eigene Handschrift haben wie Analphabeten. Wir hatten die Straßen im Griff und haben die Straßen im Griff. Bringen immer noch Jagdinstinkt mit wie ein Safari-Tourist. Wenn dieser Ali mich trifft, kriegt er einen panischen Blick und macht einen Satz nach links wie arabische Schrift. Ja, endlich Cardio für dich, Bitch. Full-Clip in die Barretta, es gibt keinen Schatz voll in deinem Face. Voll in deinem Face, wir sind K-K-K-Gangbanger, das ist J zu dem B, zu dem G. JBG, es wird Zeit, dass die Szene wieder beißt, wir sind eins. Ich werd immer Teil von JBG sein, deshalb sag dich zu Carlo Cux mit Sonny Blake, nein. Back auf der Street und zum letzten Mal als Team, wir sind eins. Der Staat will uns im Sicherheitstrakt, Fitness war gestern, jetzt wird Fitna gemacht. gemacht! Wir wollen hier, bis er ist drin. Bis zum nächsten Mal.